Name ist Alex Süssfly und willkommen in Zusammenfassung von 9 bis 11. Ja, das wird eine schnelle Runde sein. Ich werde hier schnell zusammenfassen, was 9, 10 und 11 von Hochdeutsch zu Berndeutsch übersetzen. Ja, legen wir mal los. Zum Beispiel, wir haben hier Putzlappen sowie Fecklumpe oder Feckhudu, je nachdem kann man hier durch Berndeutsch verwenden. Und wenn man ein unruhiger Mensch ist, kann man auch Fecknäsch sagen im Berndeutschen oder unruhiger Mensch kann man hier zusammen. Ich werde, bevor ich vergesse, Folge 9, 10 und 11 noch unten in der Beschreibung packen, sowie in der Infobox. Ja, weiter geht's. Ab welchem Ende, je nachdem, oder fertig lustig, werden wir auch hier fertig lustig. Also wird sofort beendet. Das wird natürlich in Folge 9 genauer erklärt. Sehe ich gerade. Folge. Ist ja Folge, dass wir, je nachdem, nach Episode, Staffel gibt es eine Folge. Das wird auch Episode genannt. Auch wenn wir sagen, folge mir, folgst du mir, so kann man auch besser gesagt. Gehorchen oder gehorsam, je nachdem, wie man das sagt. Folgsam, folgsam, das ist recht simpel gemacht. Ja, und schnell gehen wir weiter durch. Blöd gucken, einfach gaffen, das gast wieder hier rum, also umgaffen. Hat sie aber nicht mit dem Aff zu tun, sondern blöd gucken. Gegenteil kann man nur leicht anhören, wie es tönt, ist aber eben Gegenteil. Irgendeinisch, irgendeinmal komme ich mal wieder Besuch. Ist Zeit auf Wand. Ja, Zeitbedarf. Jetzt, oder jetzt, je nachdem wird's, je nach Ort wird anders geschrieben. Ich bevorzuge meine Meinung das da hier, jetzt, jetzt, kommt selten vor, heißt jetzt, wo ich hier nicht geschrieben habe, ist jetzt, also jetzt gerade hier. Helfen ist so wie helfen mit einfach etwas, aber der Ton bleibt. Haufe, helfen, Haufe. Dort ähnlich, aber kann man gut benutzen. Jetzt sind wir bei Folge 10, Folge 9 ist abgestrichen, das lautet in sowie Beschreibung und Infobox. Mitte ist hier oben, steht drauf, meiden, ja, wird natürlich hier auch beschrieben, richtig. Ich gehe hier aber nochmal zum Sagen, ich gehe hier noch schnell durch. Das habe eben zusammenfassend. Kommst du klar? Pro, machst Pro. Oder man kann auch, nein, das sage ich jetzt an einer anderen Folge, einer Spezialfolge, eventuell. Letztes hin, kürzlich, letzt, kann man noch etwas deutlicher sagen, letztes Mal, letzte hin oder kürzlich. Nichts hier natürlich sein. Man kann auch sein lassen oder laci mit schön. Das kann man nur schön ein Lied machen. Laci. Aber das wird bei mir nicht der Fall. Kötter ist einfach zu erklären, ist Abfall. Nachlaufe, verfolgen, nachlaufen, nachlaufen. Je nachdem, wenn man das schreibt, ist gleiche Bedeutung wie die zwei oben. Stoßen oder schubsen wird müpfen oder gmüpft. Bitte je eine wird gegen, ich bin zu nah. Wird eine Gegenwart und eine jetzt, wenn ich es richtig im Kopf habe. Es ist zu nahe hat, sagt man Motzig. Ganz einfach. Jetzt haben wir hier zwei speziell, kleines Stück oder große Brocken oder kräftige Mann, sagt man Mocker. Ist zwar nicht so relevant sagen, vielleicht kann man auch jeweilige Mensch auch verletzen, weil das entweder eine Beleidigung, aber es ist nicht zu hoch. Nöckli ist ein kleines Stück, wie genau beschrieben bei Folge 11 ist es Bleistift, Luffy. Einfach schlicht. 5 Buchstaben. Mehr nicht. Mein Gott, ziemlich faul. Nein, Spaß beiseite. Kugelschreiber, Kuller oder Kugler, je nachdem, wie man es sagt. Ich sage meistens Kugler, wie das schöner tönt. Kugeler. Das da. Notizzettel, Zettel oder Notizzettel. Je nachdem ist das schneller zu sagen und einfach. Buch, je nach Größe, großes Buch heißt einfach Buch und wenn es ein kleines Buch ist, Büchli. Brille, je nachdem, Brille, sagt man Brille, je nach Schreibweise kann man auch verstehen, was die meint. Nassevelo kann man auch das nennen. Es tönt lustig, ja, zu dem Video habe ich auch gesagt, es ist lustig, es tönt lustig, ist ja gut. Wer das drauf gekommen ist, Folgenalbum, ein Taschentuch zu benennen, das weiß ich auch nicht wer. Aber es ist ein altes Wort, also selten benutzt. Das Nastuch wird häufig benutzt. Kerzen ist zwar Mehrzahl, aber ja, kann man auch machen. Kerzen. So wie Kerzen CH hat Karte OCH, je nachdem, je nach Gefühl, wenn man es richtig schreibt oder nicht, wird ein R oder ein E drauf verwendet, sonst ist es gleich. Karte, Karten, Spielkarten, Jazzkarte oder Urlaubskarten oder je nachdem. Namensschild ist ein Schild wird einfach benutzt, Namensschild und. Zum Bild ist einfach Bild. Gleiche 4 Buchstaben, einfach statt ein U und D wird ein B sein. Sonst wird's ähnlich. Ja, und da sind wir schon mal durch. Ist eine schnelle Folge, das wird ich auf 100% schnell fertig. Und dieser Video neigt wieder zu Ende. Und apropos, dieser Platz habe ich auch selber gemacht. Es ist zwar nicht das gedacht, Hinten sieht man, das ist ein Hand, echt schwer zu bauen, muss ich zugeben. Form ist nicht ganz relevant. Aber ja, hat voll seinen Zweck erfüllt. Ich sag mal, bis zum nächsten Mal. Was euch zum Lernen gibt. Ich habe jetzt Folge 12, also Folge 11 vom Berndeutsch Hochdeutsch. Das wird ja nachher mit der Zeit komplizierter für mich. Habt Verständnis dafür. Und schaut nur bitte noch bei Instagram vorbei, weil dort mehr so Info gibt. Also, ich sage mal, tschö mit euer Alex 2. Bis zum nächsten Video.